unter dem Donner hoher Meeresflut, zuunterst in bodenloser Tiefe, in uralt, traumlos, ungebrochener Ruh schläft, schläft der Krake. Schattenlichter spielen um seine dunklen Flanken. Über ihm schwillt tausendjähriger Wust von Riesenschwämmen. Und aus der Ferne, in den blassen Dämmer, aus Wundergrotten und Verließen, schwingt unzählige Schar gewaltiger Polypen schläfrigen Tang in ihren mächtigen Händen. Hier liegt er seit Äonen, wird er liegen, wird schlafend schlingen riesiges Seegewürm, bis einst der letzte Brand den Abgrund wärmt. Dann steigt er, und der Mensch und Engelsblicken brüllend hinauf, um droben zu verenden.